Berlin als Wohnraum ist deshalb interessant, weil es ja 'ne Großstadt ist, weil es eine Stadt ist mit einer viel Jahrhunderte langen Geschichte und weil es also eine Stadt ist, die vor allen Dingen dann im 19. Jahrhundert expandierte, und immer weiter expandiert mit vielen interessanten, Etappen der Geschichte. Und das spiegelt sich natürlich auch in der wohn und städtebaulichen Geschichte der Stadt. Berlin Mitte des 19. Jahrhunderts ist noch längst nicht die Stadt, die die Ausdehnung angenommen hat, wie wir das heute kennen oder wie es dann 1920 passierte. Man muss sich das vorstellen, Berlin ist im Wesentlichen das Zentrum, was wir heute so als Berlin vielleicht markieren würden. Und dann kam, ab Anfang der 1870er Jahre der Gründerboom, der eine wirtschaftliche Erholung und 'n wirtschaftlichen große Entwicklung bedeutete und einen großen Zuzug nach Berlin nach sich zog und man brauchte immer mehr Wohnraum. Und das nahm dann gewissermaßen, erhebliche Ausmaße an. In dieser Zeit entstanden halt auch diese vielen Gründerzeitbauten und ein Großteil der, typischen, Mietshäuser, die wir heute insbesondere im Zentrum Berlins, also im Prenzlauer Berg, Friedrichshain, Charlottenburg, Tiergarten, Kreuzberg so sehen können. Das sind oft, Gebäude, die zwischen 1875 und 1900 gebaut worden sind. Und die haben, alle, oder viele noch eine ganz ähnliche Ausrichtung. Erstens, die sogenannten Gründerzeit, Fassaden, das erkennt man also an bestimmten Stilelementen. Und dann die, verschiedenen Elemente eines Wohnhauses mit dem Vorderhaus, dem ersten Hinterhof, dem zweiten Hinterhof, manchmal noch dritten Hinterhof, wo dann auch Pferdeställe waren, wo Gewerke waren. Also, diese Berliner Mietshäuser, das ist aber auch, ganz typisch auch in anderen Städten, die waren jetzt nicht einfach nur da haben nur Arbeiter gewohnt, sondern gerade in den Vorderhäusern und in den unteren Etagen, haben eben auch, klassisches Bürgertum gewohnt. Das, sah man auch an der äußeren, Gestaltung und der inneren Gestaltung. Die haben da auch teilweise ganze Etagen gehabt, auch mit Zimmern für ihre, Dienstangestellten, während in den, Hinterhäusern eher, unter oft, erbärmlichen Umständen doch, sozial sehr schwache, einfache Arbeiter gewohnt haben, keine Facharbeiter, und wo dann wirklich auch, irgendwie in einem Zimmer 7, 8 Menschen hausten. Der Prenzlauer Berg ist so traditionellerweise so 'n Arbeiterbezirk, wird immer gesagt, so wie Friedrichshain, so wie Kreuzberg. Wenn man so 'n bisschen genauer hinschaut, dann stimmt das und stimmt natürlich auch nicht. Es war auch, sozusagen da haben nicht nur Arbeiter gewohnt, da haben natürlich auch irgendwie Ärzte gewohnt und da haben Ingenieure gewohnt, da haben, Verwaltungsangestellte gewohnt. Kennzeichen vom Prenzlauer Berg, dann zu Ostzeiten war, dass es eigentlich über viele Jahrzehnte hinweg dieses, Grau-Grau, was sich mittlerweile so eingestellt hat und durch den Krieg verstärkt wurde, in den Jahrzehnten der DDR nicht wirklich groß verändert worden ist. Weil die Altbauten, die man, dort hatte, notdürftig saniert worden sind. Und hier sieht man halt auch noch die Reste des Krieges. Prenzlauer Berg war ja doch ziemlich zerstört, auch im Zweiten Weltkrieg. Denn es auch Wohngebiete gab, die weitaus mal verstört waren. Und hier sieht man das an der Ecke sehr schön. Das ist halt so ein klassischer weggebombter Bau. Und dann gab es halt diese Lückenbauten. Sieht man überall im Prenzlauer Berg. Auch da vorne an der Kollwitzstraße. Ich selbst habe auch jahrelang noch in Häusern im Prenzlauer Berg gewohnt, die immer noch die Behelfsdächer hatten, nachdem da Brandbomben raufgefallen, sind. Das gab es also noch in den 80er Jahren. Oftmals sind die Fassaden nicht saniert worden. Also, man hat sich oft auf so eine Grundsanierung oder so eine Grundwiederherstellung konzentriert, also, dass man irgendwie da wohnen konnte, dass es möglichst nicht reinregnete, was aber auch für lange Zeit keine Garantie, gab, sondern eigentlich waren das oft wirklich Löcher. Der grundlegende Unterschied zur Bundesrepublik besteht ja schon mal darin, dass es andere Eigentumsverhältnisse sind. Also haben die, Eigentümer in der Bundesrepublik 'n ganz anderes Interesse, ihr Eigentum zu pflegen, zu modernisieren, zu sanieren, um dann richtig Schotter zu machen. Dadurch, dass es in der DDR zwar, unterschiedliche Eigentumsverhältnisse, gab, aber im Kern doch alles letztendlich dem Staat gehörte, sind die Mittel, die für die Innenstadtsanierung und für die Altbausanierung, bereitgestellt worden sind, eben so ein bisschen, nach politischen, aber auch nach dem Gießkannenprinzip, vergeben worden. Und da drüben sieht man noch so eine klassische Kriegslücke. Also, da stand natürlich auch ein Haus, um die Ecke. Und da hat man dann eben doch das auch mal eine schöne städtebauliche, Lösung gefunden, indem man es nicht einfach so belassen hat. Diese Bank gab es natürlich zu Ostzeiten da nicht.
Das ist alles erst in 90er oder 0er Jahren gekommen. War auch nicht so begrünt, aber da hat man offenbar irgendwie sich diese Fläche, ist ja nicht viel, sichern können. Ein paar Bäume hingestellt, eine Bank hingestellt, die jetzt ein bisschen in die Jahre gekommen aussieht. Und kann das so ein bisschen auflockern. Also mir persönlich gefällt sowas immer. Mein Vorschlag ist ja immer ein guter Beitrag gegen sozusagen die Verklärung der DDR-Verhältnisse wäre in den Innenstädten, überall an diesen Städten, hängt doch mal große Fotos dahin, wie es hier noch vor 20, vor 30 Jahren aussah. Und dann sagt noch mal, es ist alles irgendwie genauso wie früher oder es ist sogar schlechter geworden oder so. Das ist so ein wirklich wäre so ein haptischer Eindruck, wo man wirklich sieht: „Wow, was für eine Ruinenlandschaft." Der Prenzlauer Berg hat vor allen Dingen in den 70er und 80er Jahren 'n anderes Antlitz von seiner Sozialstruktur und von seinen BewohnerInnen angenommen, und zwar aus einem Grund. Viele Menschen in diesen Altbaugebieten hatten das Leben, in diesen Löchern, in diesen Ruinen satt. Und umso mehr Neubauten gebaut worden sind, zunächst, innerstädtisch und später in den Plattensiedlungen am Rande der Stadt, haben vor allen Dingen natürlich junge Familien, irgendwie die Chance genutzt, wenn sie die Chance bekommen haben, dorthin zu ziehen. Da hatten sie endlich warm Wasser, da hatten sie eine Badewanne, da hatten sie helle Räume, das war, grade für Familien natürlich ein dann nicht mehr ganz so beschwerliches Leben, wenn vielleicht auch die äußeren Umstände dann nicht mehr so toll waren, wenn die Infrastruktur vielleicht da gar nicht so stimmte. Das führte zu 'nem gewissen Leerstand, im Prenzlauer Berg. Und da kam man relativ leicht an Wohnungen ran. Relativ. Wohnungen waren in der DDR so wie Autos 'ne absolute Mangelware und man musste schon sehr erfinderisch sein, um da, an Wohnraum ranzukommen. Oft funktionierte das auch über 'ne sogenannte, sozusagen Besetzung. Jetzt nähern wir uns gewissermaßen meiner ersten eigenen Wohnung im Prenzlauer Berg. Das Haus war natürlich auch grau, aber man sieht immerhin schöne Balkone. Kollwitzstraße 80. Also, das war in der Tat so, dass, das alles natürlich offen war. Das sah auch so aus, aber ansonsten war es runtergerockt. Und hier sieht man jetzt auch wieder diesen typischen Hinterhof, also diesen kleinen, der diese, sozusagen Standardmaße hat. Meine Wohnung war dort im 2. Stock. Also hier war kein Grün, kein gar nichts. Hier unten ging's zum Keller, war alles Kohlenheizung natürlich. Äh, Das haben ja auch viele vergessen. Insofern stank der Prenzlauer Berg natürlich auch nach diesem ganzen Schwefelgeruch. Diese Grauheit des Ostens, die ist ja keine Erfindung, sondern die hat viele Gründe. Und der Gestank im Osten, den viele vergessen haben, der hat auch viele Gründe. Und ein Grund sind neben Industrieanlagen und allem möglichen Zeug, ist dieser, Schwefelgeruch, von der sehr schlechten Braunkohle, die man als Briketts, im Osten angeliefert bekommen hat, um die Wohnung zu heizen. Ich habe diese Wohnung bekommen, indem ich also hier ein Freund von mir wohnte hier und eine Bekannte auf der Etage und dann sagten die mir, die Wohnung ist leer und dann bin ich dahin, habe die Tür aufgemacht, habe meinen Namen rangeschrieben, habe gesagt: „So, ist jetzt meine." Und dann haben die mir die Kontonummer gegeben von der KWV, der kommunalen Wohnungsverwaltung, und dann habe ich halt die Miete bezahlt. Das waren 2 Zimmer und eine Küche und sogar 'ne Innentoilette, was hier im Hinterhof nicht jeder hatte. Manche hatten auch die Toilette auf der halben Treppe. Ich hatte aber keine Dusche, das war kein Problem, aber weil mein Freund, nebenan eine Dusche hatte, so eine Hinstelldusche. Und ich glaube, die Miete kostete irgendwie 30 Mark oder so. Ich habe es vergessen, also es war so lächerlich. Aber entsprechend sah das eben auch aus.
die frühere Bundeskanzlerin Angela Merkel ist an ihre erste Wohnung im Prenzlauer Berg rangekommen, genauso wie ich selbst, indem man einfach eben die Tür aufmachte und sagte, das ist jetzt meins. Und dann hat man so illegal erstmal Miete bezahlt und dann irgendwann gehörte einem die dann tatsächlich. Das war aber dann natürlich auch so ein Magnet, dieser leerstehende Wohnraum in den 70er und 80er Jahre für viele Leute, für Kreative, für Ungebundene, für Studierende, und zwar nicht nur aus Berlin, sondern aus allen Teilen der DDR, die dann in den Prenzlauer Berg zogen. Und der Prenzlauer Berg, wie überhaupt Ostberlin, aber gerade diese Innenstadtbereiche hatten einen großen Vorteil, der in der Diktatur fast nicht bezahlbar ist. Er bot nämlich ein gewisses Maß an Anonymität. Interessant ist, dass der Mythos Prenzlauer Berg, von dem ja heute viel gesprochen wird, von dem seit 1990 viel gesprochen wird, dass der natürlich zum Teil, wie es beim Mythos ist, so eine Erfindung ist und ein bisschen Folklore. Auf der anderen Seite, bei jedem Mythos ist auch ein Stückchen Wahrheit dran. Naja, und dann ist hier die Riekestraße hat noch eine große Bedeutung, eine politische Bedeutung, eine politisch-historische Bedeutung. Das war hier so eins der Zentren der politischen Opposition in der DDR in den 80er Jahren. Also seit 1979 hatten Gerd und Ulrike Poppe hier eine Wohnung in der Riekestraße. Und diese Wohnung war ein Anlaufpunkt für alle möglichen unangepassten KünstlerInnen, für Oppositionelle und natürlich auch ein besonders markanter Überwachungspunkt der Stadtsicherheit. Also diese Wohnung wurde 24 Stunden rund um die Uhr beobachtet. Teilweise aus gegenüberliegenden Wohnungen, die extra dafür leer geräumt worden sind von der Stasi. Gerd und Ulrike Poppe waren somit die bekanntesten und markantesten Oppositionellen in der DDR. Haben dann Anfang 86 die Initiative Frieden und Menschenrechte gegründet. Eben hier im Prenzlauer Berg, eine Keimzelle der Revolution von 89. Hier haben halt ganz viele andere Leute auch in der Nähe gewohnt. Bärbel Bohley hat bloß ein paar Straßen weiter gewohnt, die das neue Forum aus der Taufe gehoben hat. In dem Prenzlauer Berg gab es ein besetztes Haus, mehr oder weniger, in dem zum Beispiel Carlo Jordan gewohnt hat. Einer der Begründer der Umweltbibliothek. Christian Heilbrock hat hier in der Nähe gewohnt, auch ein Begründer der Umweltbibliothek. Wolfgang Rüttenklau, Ludwig Mehlhorn, der hier vorne in der Wörtherstraße gewohnt hat. So könnte man jetzt in die Geschichte gerade der Berliner Opposition durchgehen und würde feststellen, die meisten dieser markanten Persönlichkeiten haben hier im Prenzlauer Berg oder in Pankow gewohnt und ganz oft auch wirklich hier so in diesem Quartier, was man alles so in einer Viertelstunde gewissermaßen per Fuß erlaufen kann. Ist alles immer nur noch so ein Zeichen dafür, also dass es hier schon eine relativ hohe Dichte an Menschen gab, die in der DDR politisch in der Opposition waren und das auch aktiv ausgeübt haben und dann später im vereinten Deutschland eine wichtige Rolle für die Etablierung der Demokratie, gerade im Osten, gespielt haben. Diese Straße, die Husemannstraße, war ein Prestige-Vorzeigeobjekt der SED aus Anlass des 750. Jahrestags der Gründung Berlins 1987. Ost- und Westberlin haben damals 1987 darum gekämpft, wer nun irgendwie das Berlin-Jubiläum besser in Szene setzt, wer irgendwie mit besseren Ideen glänzt, um seine Stadtteilhälfte ins Zentrum der Weltöffentlichkeit zu rücken. Und ein ganz zentrales Vorhaben waren eben diese, was weiß ich hier, 300 Meter Husemannstraße, die man so im Altberliner Gründerzeitstil rekonstruiert hat, um zu zeigen, ja, also so gehen wir mit unseren Altstädten um. Und das war natürlich an Perfidie kaum zu überbieten, weil ringsherum fiel alles zusammen, sah alles aus, als wenn es demnächst sozusagen nicht mehr stehen würde. War alles verkommen und verlottert. Und dann eben diese paar hundert Meter Vorzeige, Boulevard oder Straße. Und das hat halt nicht nur zu Beifall geführt.
Und im Westen ist es ja nicht so gewesen, dass die Sanierung sehr, sozusagen eins zu eins erfolgte und alles war gut. Erstens war es auch 'n langer Prozess, auch viel Geld gekostet und viele Proteste hat's, gegeben, weil mit dieser Sanierung ja oft auch damals, auch schon in den 60er Jahren und 70er Jahren Luxussanierungen herbei Hand in Hand ging. Und das, führte dann, bekanntlich zu, vielen Protesten und Westberlin wurde eine Hauptstadt dieser Proteste. Eine Hausbesetzerszene ist dann angezogen worden, die ja, vor allen Dingen dann 1981 und dann noch mal in 'ner anderen Welle zu erheblichen Protesten und zu dem sogenannten Berliner Modell führten, was dann bedeutete, dass, bis zu einem bestimmten Stichtag, all diejenigen Häuser, die besetzt worden sind, dann auch Verträge angeboten bekommen, während die, die danach besetzt werden, polizeilich geräumt werden. Im Prenzlauer Berg gab es ja nicht nur, in den 80er Jahren besetzte Wohnungen, sondern es gab auch komplett mehr oder weniger besetzte Häuser. Als dann, die Freiheitsrevolution 89, 90, war, da explodierte im Ostberlin sofort die, Hausbesetzerbewegung, weil es gab wahnsinnig viele, freie stehende Häuser. Das erste Haus, was, als offiziell besetzt, galt, war die, Schönhauser Allee 20. Ein paar Minuten von hier entfernt sind ja dann auch die ersten besetzten Häuser im Prenzlauer Berg gewesen, in der Schönhauser 5, in der Schönhauser 20, teilweise schon im Sommer 89 komplett besetzt. Und die haben dann natürlich auch so 'ne Antifa-Cafés da gemacht und so 'ne Besetzer-Cafés. Und dann, sind immer mehr Häuser besetzt worden in Ostberlin mit Schwerpunkt Prenzlauer Berg und Friedrichshain. Und Anfang November 1990 kam es dann halt zu den sehr folgenschweren, Unruhen in der Mainzer Straße im Friedrichshain. Da waren mehrere Häuser komplett besetzt. Die Räumung der Mainzer Straße im Herbst 1990 war ja natürlich auch wie so 'n Fanal. Es war 'n ganz klares Zeichen: „Liebe Leute, jetzt hört mal auf mit eurem Anarcho-Scheiß. Jetzt hat hier sozusagen haben hier kapitalistische Marktgesetze das Sagen und, wir zeigen euch jetzt mal, wo der Hammer hängt.“ Zunächst änderte sich ja in den 90er Jahren ja nicht so viel. Blieb alles, so grau in grau, aber so die äußeren Dinge blieben erstmal alle so, weil die Eigentumsverhältnisse geklärt werden mussten. Jedes einzelne Haus hatte ja ursprünglich mal 'n Eigentümer oder 'ne Eigentümerfamilie oder 'ne Eigentümerin. Da gab es, oft langwierige Verhältnisse. Hinzu kam, dass ja viele, Häuser auch im Prenzlauer Berg sogenannte Arisierung unterlagen waren. Das heißt, sie hatten ursprünglich jüdische BesitzerInnen, denen jetzt natürlich diese Häuser zurückgegeben werden sollten. Die mussten manchmal erst ausfindig gemacht werden. Und je nachdem, wie die, Eigentumsverhältnisse geklärt worden sind, konnte man auch daran dann sehen, wie die Sanierung, äh, begann. Aber in dieser Übergangsphase zwischen dem alten, zerfallenen Prenzlauer Berg und dem größten innerstädtischen Sanierungsgebiet Europas war eine Phase, in der der Prenzlauer Berg, t tatsächlich erst zum Mythos wurde. Das ist so das Zentrum des Prenzlauer Bergs, in dem, 89, 90 die ersten vielen neuen Restaurants, Cafés, alternativen Szenekneipen, fast jeden Tag 'n neuer, wie Pilze aus dem Boden sprießen, alle ohne Genehmigung, alle ohne Öffnungszeiten. Vormittags hatte natürlich nicht auf, aber dafür hatte alles nachts um 4 noch auf. Wie sich das gehört, haben ja auch viele junge Leute hier gewohnt, Studis und Alternative und Punks und gab auch Fascho-Gegenden hier, aber eher auf der anderen Seite der Prenzlauer. Waren so Gegenden, in denen bin ich dann nachts auch nicht hingegangen. Das, was dann passierte, baute so 'n bisschen darauf auf, ja. Erstens, weil viele derjenigen, die dort schon lange wohnten und in künstlerischen, politischen Zirkeln irgendwie so am Rande der Legalität oder in der Illegalität vorher schon gelebt hatten, subversiv waren, pflegten das jetzt weiter.
gründeten viele Cafés, die alle irgendwie nach eigenen Regeln funktionierten, gründeten Verlage, gründeten alle möglichen Galerien und so. Und das zog natürlich wahnsinnig viele Leute aus ganz Deutschland, aber auch aus ganz Europa an. Der Prenzlauer Berg wurde relativ schnell doch zu so einem Stadtviertel mit vielen Kreativen, mit vielen jungen Leuten aus aller Welt. Der Prenzlauer Berg in den 90er Jahren hat offenbar nie geschlafen. Es war immer was los. Aber eben die Sanierung schritt dann allmählich voran, vor allen Dingen ab der Jahrtausendwende. Und als dieses Glashaus da gebaut wurde, ich schätze mal so 2005 oder 2010, auch so ein klassischer Lückenbau, mit dem man irgendwelche Kriegslücken füllen wollte, da gab es einen riesen Aufschrei. Was ist denn das? Und das verunstaltet unsere schöne Straße. Heute ist das ein architektonischer Kleinod hier, weil natürlich ist das ganz anders, bricht mit der Tradition der Fassaden. Und trotzdem ist das mal so ein Beispiel, ja, wo sie sich also mal ein paar Gedanken gemacht haben und auf eine interessante Art und Weise halt so eine schmale Lücke gefüllt haben. Ich gehörte zu den wenigen, die dort schon länger wohnen, nehmen wir schon lange vor 89, die sagten, Gott sei Dank wird das gemacht. Ich habe keine Lust mehr hier in diesen Ruinen, mit dieser ganzen Hässlichkeit zu wohnen. Aber es gab damals schon wahnsinnig viel Protest dagegen. Viele wollten das nicht. Nee, jetzt kommt der Westen und jetzt wird das alles unbezahlbar und so. Naja, und ich fand das toll, dass das jetzt alles modernisiert wird. Aber die anderen hatten recht. Es war nicht mehr bezahlbar. In dem Haus, in dem ich wohne, das hat ein Vorderhaus und ein Seitenflügel, sind vielleicht, keine Ahnung, 20 Mietparteien. Da wohnen jetzt und da wohnen jetzt seit vielleicht 15 Jahren, vielleicht seit 20 Jahren noch 2 Parteien, also wir und noch eine andere Partei, die da schon vor 1990 wohnten. Es wohnen neben uns beiden vielleicht noch eine andere Person oder Mieterpartei, die eine Ostsozialisation hat. Und das ist ziemlich typisch. Aber gehört natürlich auch dazu, dass außerhalb dieser Genossenschaftsbauten heute nur noch in Ausnahmefällen Leute wohnen, die hier auch schon 1990 gewohnt haben. Ich meine, natürlich sterben auch immer Leute und ziehen auch immer wieder mal welche weg, aber es geht jetzt eher darum, dass viele jüngere Menschen aufgrund der sozialen Umbrüche sich das dann halt auch nicht mehr leisten konnten. Und insofern ist gerade der Prenzlauer Berg ein Wohnquartier, eine Wohnumgebung, was nun gerade keine Durchmischung erfahren hat. Nun kann man sagen, okay, Großstädte leben immer von so einem dynamischen Wandel, von so einem Hin- und Hergeziehe. Aber diese Bevölkerungswandel im Prenzlauer Berg innerhalb von 10, 15 Jahren, das ist schon ziemlich gigantisch. Und keine Durchmischung, damit meine ich, dass halt hier doch das sehr im hohen Maße mit Biografien jetzt von Biografien geprägt ist, die halt von woanders dazu kamen. Aber das muss man feststellen, und es ist kein Grund zu jammern. Das ist halt in großen Städten so, in Millionenstädten, ist dann überall auf der Welt so. Das, was hier vielleicht ein bisschen ungewöhnlich ist, dass das halt im rasanten Tempo erfolgte. Schneller als anderswo, weil praktisch die Sanierung dieser Häuser immer einherging mit einer Dreiviertel Neubelegung der Eigentümer oder der MieterInnen. So schön das auch alles ist, aber das ist halt die Schattenseite davon. Das ist alles andere als sozial. Das war ein harter Verdrängungsprozess. Ich würde mir schon wünschen, dass der Prenzlauer Berg als ein Beispiel modernen Wohnens und modernen innerstädtischen Wohnens diverser werden würde. Diverser heißt eben auch, dass man hier eben sozusagen deutlich sieht, dass Berlin keine durchgängig weiße Stadt ist. Im Prenzlauer Berg kann man diesen Eindruck bis heute nicht gewinnen. Und dann würde ich mich natürlich, hoffe ich, dass die Frage sozialen Wohnungsbaus gerade auch im Prenzlauer Berg wieder in den Vordergrund rückt. Und da wünsche ich mir natürlich, dass wir in dem Prenzlauer Berg eben auch als Beispiel künftigen Wohnen und Lebens sozusagen etablieren können, der auch sozial viel durchwachsener ist und eben nicht nur
die ganzen reichen Säcke dieser Welt leben können, sondern eben die Gesellschaft sich als solche widerspiegelt. Und das funktioniert nur, wenn es bezahlbaren Wohnraum gibt und wenn man den Wohnraum den sozusagen Profitbestreben des freien Marktes entzieht. Dafür bin ich ganz klar.